Hallo und herzlich willkommen bei mir auf Kitschwitch zu einer wirklich exklusiven Ausgabe. Ich habe nämlich ein geiles Weihnachtsgeschenk von Meat for You zugeschickt bekommen. Ich grille heute etwas, was ich noch nie gegrillt habe, und das ist ein Wagyu Beef aus Kobe. Also das ist wirklich eines der exklusivsten Fleisch auf diesem Planet und ich bin ein bisschen nervös, weil, wenn ich das verheie, dann zügle ich unter die Barriere. Das Stück ist fertig gegrillt und ich schneide das jetzt an. Ich tue ganz wenig Fleur de Sel drauf. Es schneidet sich wie durch Luft. Es ist Anke, die nach Fleisch schmeckt. Es ist Butter, es ist Butter, es ist nicht butterzart, es ist geiler als Butter, es ist einfach Butterfleisch. Es ist der Wahnsinn.